Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir. Wo ist das? Heute. Spezial. Mit dem Dani und mit dem Freddy. Hallo. Dani. Und was ist das eigentlich? Was ist das? Wo ist das? Wie ist das? Aber das ist ein Spiel, hier müssen wir Erder, also nicht Erder, Sachen suchen auf Google Maps. Und das mit Street View, also mit dem Monokel hier, müssen wir die Sache finden. Wir haben so 10 Sachen, 10 Sachen sind's und wir haben 15 Minuten Zeit, die zu suchen. Und ja, was gibt's noch mehr zu erklären, Dani? Ich glaube, das ist alles erklärt. Also, man muss einfach die Sachen im Street View sehen, man darf außerhalb von der Karte überall zu machen. Oben an da die Google Maps suchen, darfst nichts eingeben. Das ist nur wichtig zu sagen und ja, hat 15 Minuten Zeit für die Sachen, um so viel wie möglich zu finden. Ja. Gut. Easy, seid ihr bereit? Ah, bitte nicht vergessen, du hast, wir muten ja alle. Ja. Genau. Also wir sind 15 Minuten allein. Also. Gut, easy. Da. Viel Spaß, viel Glück. Ciao. Also, 15 Minuten ab. Jetzt. Easy, Boys. Und Girls, wir müssen ein rotes Auto suchen, ein Select-Automat, Wanderer, McDonalds-Plakat, Lederrechladen, Mensch, der isst, Hund ohne Herrchen, amerikanisches Spezialauto, Springbrunnen, Armbanduhr. Ja, dann fahren wir mal an. Wir gehen mal auf Gamse. Nein, Alter. Rotes Auto, rotes Auto. Wo könnte das rotes Auto? Einfach so hier. Fisch. Fisch, let's go, Fisch. Warte, was ist denn das für eine Aufnahme, ey? Lol, Alter, ist das ein Drohne? Hat er die Brief geschossen oder die Kamera oder was? Das ist ja geil, Alter. McDonalds-Plakat, ja, da können wir ganz schnell hier das machen. Wo haben wir Gamse, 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 Gamse. Ich kann nicht zu wenig noch. Simple Center, hier sind wir beim McDonalds Gamse. Drücken wir schnell drauf und hier haben wir ein McDonalds-Plakat. Da haben wir das erste schon weg. Nachher bleiben wir als leider Mensch, der isst, Hund ohne Herrchen, amerikanisches Spitalauto, Springbrunnen, Armband, Uhr. Select-Automat, gehen wir doch auf den Bahnhof zu Brick. Schauen, ob wir einen haben. Ich glaube, hier so an der Viktoriastraße steht euch einer. Da haben wir einen Select-Automat. Sehr gut, da haben wir zwei Sachen abgeschlossen. Ich muss es der Butcher sagen. Hey Butcher, dass ihr gerade wisst. Dass ihr aber gerade wisst, ihr müsst nicht der Reihe nachgehen. Tschüss. Gut, jetzt wissen wir. Merci Pedro, merci. Sonst ja. Also wir haben McBaguette, McDonalds Plakat haben wir jetzt am Start. Und jetzt kann ich das nicht irgendwie? Ja, so ist doch fein. Jetzt gehen wir hier noch zu dem da. Und da haben wir ein Select-Automat. Let's fucking go. Dann gehen wir doch grad hier weiter noch. Und suchen ist hier ein rotes Auto. Haben wir jetzt ein. Und jetzt brauchen wir einen Wanderer. Ein Wanderer. Alter, wo ist das scheiß gelbes Auto? Ich hab scheiß einen gelben Töpf gefunden, ey. Mann! Es kann's doch nicht sein, ey! Da! Bam! Hier ist das Auto! Das ist das Auto, komm. Wo ist der? Und sonst da, Ferrari. So, Punkt. Easy. Gemacht, geschafft. Oh, da. So. Und nachher brauchen wir ein rotes Auto. Da gehen wir doch mal in einer Bord. Ja. Ja, ich weiß. Da haben wir ein rotes Auto. Da hinten noch. Kann ich noch ein bisschen näher gehen, dass wir es euch besser sehen, dass es ein rotes Auto ist. Tipptopp, rotes Auto haben wir. Selekta-Automat. Da haben wir wieder mal etwas überlegt. Da gehe ich. Das Brick. Bahnhof. Mann, genau da war einer. Nein, hier ist er. Let's go, Digga. Let's go. Let's go. Easy. Ein Wanderer, der geht doch schön auf den besten Park, was es gibt, und zwar das Gleishuren. Jetzt ist nur die Frage, wo ist das Gleishuren hier genau? Auf der Karte. Ist das ein Wanderer? Aber semi-legal, ich suche auch noch einen. Gehen wir mal weiter zum Lederachladen. Und ich glaube, ich weiß, wo es einen gibt. Und zwar hier noch. Aber wir müssen noch ein bisschen da oben. Ich werde auch nicht am Abkommen. Wow! Aber yo! Klein! Yo! Alter! Jetzt falsch, ich ein Wanderer. Weißt du, für Leder Wanderer sein, da verliert viel zu viel Zeit. Das nächste ist ein McDonalds-Plakat. Das ist easy. Ich weiß genau, was es ist. McDonalds. Das ist nur die Frage, haben wir hier so einen Wanderer? Tipptopp, hier haben wir zwei Wanderer. Also, und da unten bist du safe gewandert. Haben wir noch das Lederlochladen brauchen und manchmal etwas isst. Isst du da etwas? Nein, der hat das Foto gemacht. Schade, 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 schade. Vielleicht da vorne. Ah, der Brücke hier. So rein prinzipiell könnte man jetzt hier jeden einzelnen nehmen, der ein Wanderer ist. Dass er ein Wanderer wäre. Nein, ich will nicht an einem Schwanenplatz. Burgalade verbissen, komm. Fuck. Ja. Yeah. 10 Minuten. So, jetzt hier. Ja, yeah. Das ist das Plakat, Punkt, fertig. Wieso tust du das zensieren? Das ist der McBaguette. Let's go, Alter. Okay. Lederachladen, das ist ja der berühmte Schokolaladen. Wo hier viel. Ich weiss, dass Zermatt hat es eins. Zermatt hat es eins. Jetzt müssen wir wissen, was Zermatt ist. Ich habe null Ahnung, ich bin einmal durchgelaufen, ja, aber nein, wir sind zu weit weg. Wo gibt's einen Springbrunnen? Wo gibt's einen bekannten Springbrunnen? Warte, kein Plan. Das kann man nicht sehen. Arm und Uhr. Gehen wir auf Zürich. Ich kenne nämlich das Zürich nicht so gut aus. Aber Schiss ist jetzt mal hier so eine Bahnhof drin. Vielleicht hat da irgend so. What the f. Ich meine, ich war am Bahnhof und nicht irgend so einem Quartier oder irgendetwas. Oder weißt du was? Wir gehen nicht auf Zürich, wir gehen auf Bern. Bern, Bern, Bern. Wo haben wir Bern? So hoch. Ja, was machst du denn da? Alter. Ah, Mann, ey. Ich liebe das. Ich liebe das. Ich finde es nie. Das guckt mir gerade an. Oh. Geht. Ein Ürel oder Papa Joe's. Ich habe so keine Ahnung, was ein Ürel ist, weil ich, wie gesagt, keine Ürel trage. Ist ein bisschen unlucky. Okay, hier die schöne Sunrise-Werbung, brauchen wir jetzt nicht, merci. Haben wir hier so ein Ürel, oder? Ich habe absolut keinen Plan. Ja, wir gehen da raus und gehen nach Bar. Scheiße, Alter. Und müsste zum HB. HB. Kann man nicht irgendwie unterirdisch gehen. Für what the fuck, sie wäre jetzt. Ja. Ja. Aha! Jetzt habe ich den Bahnhof gefunden. Komm, ich war ein Selektomat. Hörst. Ich hatte Brezelkönigs. Ja. Ja, dann vergessen wir die Scheiße hier, was haben wir noch? Wir haben noch 8 Minuten Zeit vom Timer her, das heisst, die Hälfte der Zeit ist um. Jetzt noch der Code richtig gegeben, aber noch gut. Also rotes Auto haben wir, Select-Automat haben wir, Wanderer haben wir, McDonalds-Plakat haben wir, Lederachladen. Gibt's da... Alter, wo gibt's denn Lederachladen? Ein Mensch, der etwas isst. Ich schaue da wieder zurück auf die Brücke. Dann gehen wir da, wo der Dönerladen ist, und hoffe, dass da unten noch irgendeins hockt und etwas isst. Oder ist der Dönerladen noch gar nicht da? Der ist noch gar nicht da. Also, probieren wir das nochmal. Und zwar hier. Klassischer für mich. Ist ja klar gsi. Ist ja klar gsi. Ah, es hat das wie aufgenommen. Oh Mann, ey. Aha, jetzt überlösen wir ich. Aha, jetzt. Coop. Ist nicht hier. Ich glaube, hier ist mal. Hier ist, wo ist doch irgendwo ist doch einer. Nein. Ich gehe mal zum McDonalds Fisch. Das ist, wo haben wir das? Das haben wir doch hier. Hier, genau. McDonalds Fisch. Sehen wir da jemand uns noch am Essen zufälligerweise? Nope. Und innen noch. Ich habe das Essen bestellt, aber da hockt gerade niemand. Ich gehe doch mal hier auf die geile Wiese da, wo wir alle im Chillen sind. Aber wahrscheinlich ist das ein bisschen früh und da ist ja niemand etwas. Das ist alles zensiert, Digga. Oh, das ist der Name. Alter, ich habe noch 4 Minuten, was mache ich hier? Mensch, der isst. Fuck! Restaurant. Wo könnte das Restaurant sein? Wieso haben da Leute kein... Hier sollte sicher ein Mann oder eine Frau geben, wo es Ist das eins? Hat der Herr ein. Da haben wir's. Eine Armbanduhr. Da haben wir jetzt nur. Jetzt fallen die Schnur in 5. Springbrunnen ist gerade hinten noch dran. Check. 4. Amerikanisches Spitalauto. Hund ohne Herrchen. Mensch, der ist. Und das leider auch klar der Fall ist noch. In dem Fall. Hier, Gelatina. Gelateria. Let's go. Let's fucking go. Du. Iiii! Strichst du! Komm, iss, Alter. Ich glaube es nicht. Ich glaube es nicht, Digga. Kein einziger Mal akzeptiert. Weißt du was, wir müssen das überspringen. Springbrunnen. Springbrunnen. Spring. Nein, doch. Amerikanisches Spitalort, keine Ahnung, Springbrunnen. Geht das als Springbrunnen da? Wo haben wir es? Ah, vielleicht Betonjaböck, sagen wir noch etwas. Ist das ein Springbrunnen? Ich wollte jetzt fragen, ob das ein Springbrunnen ist. Wenn das ein Springbrunnen geht, habe ich nicht, aber die Definition von Springbrunnen ist natürlich ein bisschen nicht so leicht. Armbanduhr. Scheiße, wo ist es? Aber nicht gesehen. Ah, da, Gelateria. Ja. Komm, bitte. Wieso wird in einer scheiß Gelateria nicht gefressen? Ich verstehe. Haben die Berner keine Uhren an? Wenn ich so anders ein Ort bin, natürlich mal hier schauen. Sehen wir hier einen Hund. Kein Lied am Chillen auch mal. Aber einen Hund sehen wir hier leider nie noch. Aber die essen da, glaube ich, etwas. Die essen da, glaube ich, etwas. Das ist immer Räuch vom. Die essen da fix etwas. Das ist am Nordplatz, ist aber nichts. Der mal jetzt im Indian Restaurant. Hier haben wir doch die Leute, die am Essen sind. Also die sind safe am Essen. Ich wollte doch sagen, was ich will. Also hundertprozentig sind die am Essen. Fliehen in dem Park. Vielleicht geht's ja in dem Park. Jetzt etwas Besseres. Also, ich sage mal nichts dazu. Wir sind alle am Chillen, aber das ist auch kein Hund. Ich verzweifle. Ich habe den Hund ohne Herrchen gefunden! Let's go! Let's go! Das war der sich sein. Alter, geil! Alter, ich hab gedacht, das würde ich niemals finden, ey. Geil. Easy, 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 easy. Der hat keinen Plan, was das übergeschafft geht. Mal hier gibt's doch so eins. Was ist das? Christen Uhren, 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 Uhren. Der bam, bam, bam. Wieso ist du auf einem Bike, die Kamera? Wieso sind hier so viele Leute und ich sehe nicht oben zu Christen Uhren? So ein anderer Punkt. Es ist doch ein, das sind zwei Uhren. Warte mal, mit dem mal hier so nicht. Ja, wow, jetzt sind wir im Koffer. Geil. Ab nach Downtown LA. Ja, aber Alter. Die haben wir hier nur das Stockhaus war, sehr nett von ihnen. Aber das ist aber nicht dieses Ziel, sondern wir gehen zum Wir sind auf Straße unterwegs. Ja. Komm bitte. Nein, nicht in der Luft. Ich finde die geil, aber nicht in der Luft. Alter. Aber ich war einfach safe führen, hundertprozentig. Aber weil die People da am Chillen sind, siehst du es nicht. Weil da irgend so ein Motorrad fast war. Ach man. Ja, das können wir über selber sagst kategorieren. Das heisst, wer ein rotes Auto sagt, wo er McDonalds Plakat sagt, da keine Ahnung, was ein Lederklon geht. Man schießt halber. Ein Hund ohne Herrchen. Wo ist? It's Friday then, then Saturday, Sunday, what? It's Friday then, then Saturday, Sunday, what? It's Friday then. Gut, das langt. Wie viel Zeit haben wir noch? Ja. Alles klar, alles klar. Jetzt ist fertig. Ich habe komplett Lust. Hier ist das Biotop. Hier könnte vielleicht so ein Hund sein. Unterwegs. Oder wir gehen sogar noch ins Biotop. Noch 10 Sekunden. Noch 10 Sekunden. Geh hier ober drin. Komm, Alter, ich kann nicht 10 Sekunden. Komm, komm, komm. Nein, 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 nicht, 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 komm, Fisch, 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 Fisch. Nein, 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 nicht Fisch. Charisma, bitte, bitte, lass mich in den Stich, lass mich in den Stich. Charisma, lass mich in den Stich. Armatur! Nein, ist das ein Armatur? Da, Armatur! Armatur! Ah, Scheiße. Ah. Ja, hallo. Hallo. Alter Schwede. Ich stehe alt. Mal ohne Witz. Ja, die Begriffe sind nicht so einfach gewesen. Viel zu einfach? Nein, nicht so einfach. Ja, wie viele hat er da gefunden? Ja, sagen wir das nicht direkt so. Wir gehen durch. Gut. Also das rotes Auto. Kann man das nicht aufgeschrieben, aber ja. Ja, ihr wisst ja wohl, was er gefunden hat. Nicht. Ja. Das rotes Auto. Ja. Gefunden. Ah, ja. Ein Select-Automat. Yes. Ja. Ja. Sogar 10-mal. Ein Wanderer. Indirekt. Nein. Was heisst indirekt? Der, der am Wanderer war, hat die Dings eingestellt. Ja, aber es war einer da, der. Nein, aber man hat ihn gesehen am Wandern. Nein, das ist. Ob schon. Schutz. Was die Dings eingestellt hat, das verstehe ich. Er hat die 360-Grad-Kamera gehabt, ist so gelaufen und am Ab hast du ihn gesehen läuft. Aha. Ich weiß nicht, was das zeigt. Ja, ja, also, ich habe einen gefunden, ich war oben am Gleishauer im schönsten Berg, habe ich erwähnt. What the fuck? Und da sind halt zwei am Brief gelaufen. Oder besser gesagt, da oben am Hocken gewesen, aber die sind ja vor dem Brief gewandert. Logischerweise. Ja. Also wage ich mich, ich kann das von Freddy euch erzählen, weil er ist ja mit der Kamera am Brief gewandert, eigentlich. Ja, gut, ist gut. Ist gut. Gut. Nachher McDonalds-Plakat. Aber der Mac-Baguette. Ja. Mac-Baguette! Gang, gang. Nachher der Lederrochladen. Wisst ihr ja. Welchen? Ja, ich weiss es, aber ich weiss nicht, wo der ist. Der ist. Ich habe ihn nie gefunden. Ich kann ihn nicht. Ich weiss, dass Zermatt einen hat, das Bär am Bahnhof, das Bären allgemein. Hat es nicht so Zara einen? Ja, so Zara hat sogar auch einen, aber ich habe nie einen gefunden. Ich habe das Bären gesucht. Bären, Basel, Thun, nein, Bären, Luzern, Thun, bin ich anschauen. Nichts gefunden. Aber Zermatt und Bären. Ach, Zermatt und Bären. Das haben wir alle nicht. Das heisst, ich habe bis jetzt 4 Punkte, die Freddy euch und der Bedo 3. Nachher Mensch, der ist. Das ist jetzt also ein bisschen. Alter, ich hab geschücht wie ein Duwelsbar, ich schwöre. Also ich habe halt. Ich bin neben ein paar Restaurants durch, die halt zu mir im Restaurant sind gehockt. Ja, aber nichts gefressen haben, Alter. Jetzt ist die Frage, haben die auch etwas gefressen gesehen? Ist halt nicht, also ja. Ich habe es nicht Aber einen der genau am isst. Fressen gesehen, nein, eigentlich. Aber, Ja, der Laura soll weg. Auch wenn ich Video früh abends gesagt habe, das ist safe, aber nein, das ist schon gut. Hund ohne Herrchen. Nein, gefunden! Gefunden, Digga! Niemals, wo denn? Im Bar im Paul Klee, vor dem Paul Klee Museum. Weißt du, der Herrchen hat das Foto gemacht. Das ist theoretisch der Hund ohne Herrchen gewesen. Okay, Let's also, go! Das sagen wir Aber zufällig. alle Ja. vier, gell? Easy, amerikanisches Spital, Nein. Alter. Gar nicht gesehen. Ich kann nicht, Alter. Ich bin kurz gegangen und gedacht, ah, das könnte ich nicht. Nachher, Springbrunnen. Was geht? Ja, stimmt, was gilt als Springbrunnen? Ich zahle jetzt der Genfer der Genfer Sehenswürdigkeit-Ding ist für mich der kein Oh, Springbrunnen. du meinst wirklich einen grossen Springbrunnen und nicht einen Brunnen? Nein, also. Was soll ich das sagen? Will gab mal auf. Das in Genf ist eine Fontäne, das ist kein Springbrunnen. Aber. Was ist denn? Warte, ich mal schauen, was ein Springbrunnen als Ja, ist Definition ist. schon nicht ein Brunnen, ein normaler Brunnen. Das muss so rausfließen. Springbrunnen. Und da oben weißt als so. Ja, das meine ich. Brunnen, bei dem das Wasser aus Düsen in kräftigen Strahl in die Höhe steigt. Okay, mies ist kein Mies ist in dem Fall ein Springbrunnen. Im KK als Luzara habe ich Freddy gefunden. 5. Ich setze Freddy 5 und wir beide 4. Und ein Armbanduhr. In den letzten 5 Sekunden habe ich eins gefunden. Im Charisma zu bleiben. Was? Ah, nein, ich hatte. Also ich bin extra zur Fabrik zum Laden gegangen. Vom Christ Uhrenladen, aber es ist einfach kein anständiges Bild gehabt zu dem. Haben wir Jürgen aufgeregt. Also Aber ja, Armbanduhr, einfach eine Armbanduhr an einer Person. Kann beides sein, ja. Kann beides. Kann es nicht definieren. Aber weil ich habe jetzt eine Armbanduhr an einer Person gefunden. Ja, das Ich ist auch. klar. Nein, aber. Das Story war, In aber. dem Fall Also der was- Freddy. Zu Freddy sagst Nein, Sibo, hallo. Nein, warte. Sebo, Warte. Sorry. Keine Ahnung. Was Sebo? Sag. Sagst du das? Hallo, Sir. Ist jetzt Freddy sagst der Pedro 5 und ich 4, wenn ich es gut richtig gesehen habe. Yes. Alter, ich hab gemeint, ich wäre gut, aber ich habe höher viel Zeit verloren bei safe. Läden nachladen und Mensch, der isst. Ich bin Mensch, der isst, Alter. Das ist eigentlich das Hören einfach, aber es Ich bin ist beim amerikanischen Spitalort. Also zuerst habe ich lang gesucht am Lederrechladen, aber auch nicht gedacht, ah, Arsch. Ich bin nicht zum amerikanischen Spitalort rübergegangen. Ich habe auf die Zeit geschaut, 5 Sekunden, hat es gerade gelitten. Also, Ja, die Zeit hat extra, sind wir so Nein, ich drauf habe gar nicht gedrückt, das geschaut. ist so- Das ist so 10 Minuten, ja. Nachher ist es auf einmal 5 Minuten drauf. Scheiße. Der Stadtmoderation machen, Pedro. Ja, wenn ihr mehr von diesen Videos alle gesehen. Wenn ihr mehr von diesen Videos alle gesehen, dann klickt doch auf Abonnieren und vergesst nicht, das Glöckchen aufzudrücken. Wenn ihr wollt sehen, wie ein Freddy gewinnt. Leider. Nein, er war verdient gewesen. Ja, ist gut, ist verdient. Ich könnte mehr zu zahlen uns, Alter. Sei pink, vielleicht so zahlen. Aber ja. Gebt ein Like. Wenn ihr mehr von dem Format wollt schauen wollt. Das ist noch witzig gewesen, nicht? Dieses Feedback zu den neuen Facecams. Schreibt es in die Kommentare. Merci. In dem Fall. Sante Gregni. Nicht aufgenommen, was?